Hobby. Die Eltern steht das Tutor zum Mittelerde. Schatten. Hab ich da letztes Mal Mordor Schatten grad gesagt? Ich weiß net. Ja, mir haben jetzt wieder voll das Defizit. Weil mir irgendeinen Scheiß gemacht haben. Jetzt müssen mir wieder, alter Leit, müssen mir wieder ein paar killen, weil Level 38 kann ich net rekrutieren. Der hat mein Ding da weggeballert. Der is aa einfach austauscht worden. Da han lauter Leit austauscht worden, die wo alles meine waren. 29, 30. Den kann ich net. Den kann ich net rekrutieren. Das is das Hauptproblem da dran. Wenn ich das jetzt mach, dann wird irgendein anderer wahrscheinlich aa noch gekillt. Tschüss. So. Ratak Riesenschlächter, ja, der Dödel, Alter. Der hat mich net mal gekillt und gar nix. Das is ja der Witz überhaupt. Greift von der Seite an! Von vorne macht euch der Graug zu Hackfleisch! Ich dachte, der wäre kleiner! Haben wir net. Licht, Eissturm. Eben jetzt Brand. Das find ich fast schon besser. Inzwischen. Das is der Kampfding. Ich weiß net, das. Also ich jetzt kritische Dinger brauch, unbedingt. Sie haben vorher nie mal angefangen gehabt. Natürlich wird unserer gekillt. Meine Fresse. Triff mich doch! Er ist eingefroren! Oh nein, Waldläufer. Heute werde ich dich töten. Nee. Und ich falle dir dafür nicht in den Rücken. Außer du drehst dich um und läufst weg. Da ich die net rekrutieren kann. Du tust gar nix. Bleibst schee da. Bis ich die gekillt hab. Dafür wirst du bluten. Wirst schon sehen. Hast du das verstanden? Raus aus meinem Gebiet. Echt, ey. Du bist so verarscht vun de Leit. Ishmoz. Wo is der nächste? So. Die könne mer rekrutieren, ausnahmsweis. Du wirst meine Reihen verstärken. Ich folge deinem Befehl. Schaust irgendwie misslungen aus, ich weiß aa net so ganz. Echt. Einfach meine Leibwächter alle ausgeballert. Schauen wir mal. Ronk Glückspilz hat dich getötet. Schließe deine Blutrache gegen ihn ab bei seinem Kriegs... Macht ma jetzt schnell, wenn ma eh grad ums Eck san. Ausnahmsweis macht ma das. Normalerweis mag ich das überhaupt net. Der Ork strapaziert seinen schwachen Verstand mit Plänen und Ideen. Machen wir es ihm leichter. Hork. Ah, da war noch einer. Ronk. Ich dachte, ich hätte dich schon getötet. Diesmal werde ich sicher gehen. Du hast gar nichts gemacht. Das ist der älteste Trick der Welt. Was? Eins. Du machst immer nur dasselbe. Glaubst du, ich erinnere mich nicht? Narr! So krieg ich sie immer. Ich möcht das gar net, oder? Du wirst geschlachtet! Da kann ich die leider mit Hinrichtungsdingen killen. So nicht. Zu spät, Leidels. Zu spät. Du kämpfst für den Herrenherrscher. Sich zusammenzutun ist eine gute Idee. So doof wie du bist, bist du trotzdem eins, ja. Zu Diensten. Scheiße. Ich wusste das nicht. Lass das Blut fließen. Mit den eigentlich. Des gibt's doch net. Ich möcht doch bloß mein. Befehligen wollt den. So. Rückzug. Da ist er! Elendes Menschen! So, wo is jetzt der andere, der wo noch da war? Friss das! Ich bin direkt hinter dir. Ich bin ihm auf der Spur! Da schleicht doch irgendwas umher. Er ist da oben! Er ist wieder da! Du glaubst wohl, du hast die Oberhand. Warte nur, bis mein Horn ertönt. Und des sollt da was helfen? Du hast keine Chance, Tara! Ja, du legst halt wieder da was. Hab ihn! Jetzt geh her. Geh her und gib Ruhe. Ich bin jetzt dein Herr. Ja, lass uns zusammenarbeiten. Er ist hier. Ich mache ihn fluchtunfähig. Ich will gar nix. So, dann schauen wir mal, wo das nächste is. Ja, des is einfach schon nervig. Schon wieder irgendwie so ein Ding. Da is, sagen wir, machen wir einfach des, was wir kennen. Da haben wir noch ein paar Leut rekrutieren für unseren Ding, Häuptlingsscheiß da. Schauen wir, dass wir die Ding da machen. Was will der eigentlich von mir? Da! Menschenabschaum! Er ist da oben! Der Targ versteckt sich hier irgendwo! Ich versteck mich gar net, ich schau dazu. Es is wichtig für meine Karriere. Ich muss schauen, wie die kämpfen, dass ich weiß, wie ich kämpfen muss. Bis jetzt hattest du Glück, aber dein Glück hat nun ein Ende. Liefere einen anständigen Kampf. Ich hab genug von Maden, die zu schnell sterben. Jemand soll den Caragor erledigen. Das is wieder der Bestienmeister, ne? Jetzt komm. Ja, jetzt kumm. So, Bestienmeister gegenanner, glaab ich. Ja. Schaue mer mal. Okay, der anner gewinnt. Mehr sin die nicht wert. Dann macht es jetzt nochmal das Gleiche und dann is vorbei. Lauft jetzt wieder hie. Stirb doch an Wulfspeer. Jetzt muss ich do wieder owwihupfe. Oh, wieso kann ma sich nicht sonst selber so en Spot mache, do wo ma einfach. Kaum kann man wieder ein Schwert halten, schon geht das Schlachten von vorne los. Das nimmt einfach kein Ende. Sie versuchen irgendein Vor allem, ich kann die nicht mehr rekrutieren, weil jetzt wenig. Er hat Gura erledigt! Ja. Is aber schön, dass ihr die Tür offen habt. So, dann gehn mer mal zurück auf die Armee und schicken den Nächsten in den Ring. Das is aber schon wieder nervig, sowas. Bronk. Man braucht mindestens zwei, dass man en Hinterhalt machen kann. Das is schon echt störend so. Und du kannst bloß jetzt mit oanem eini, oder? Wenn du dann verlierst, musst du wieder owwihupfe. Weil du musst den anderen killen. Da müsst es irgendeinen anderen Weg aufgeben. Wo du schneller wieder herum bist. Schrack, ist dein Gesicht hässlich! Ich will es dir abschneiden! Langsam werde ich aber durstig. Nach Blut! Das is doch der, wo ich grad. So. Er erzürnt doch Karagor, aber reitet auf ihm. Hä? Das is ja Logik. Ungeschickt abgestiegen. Du gehörst mir. Okay, jetzt. Die am Schädel sind manchmal echt. Fleisch für das Schlachtfest. Stehen bleiben! Weiß nicht, was die sich immer so freuen. Die machen immer so komische Mienen dann noch. Das is echt komisch. Der gehört uns nicht. Ugol. So. Ich find's nämlich schad, dass du den einfach direkt aktivieren kannst. Kriegen wir bei jedem Gruppenkampf EP, wenn wir gewinnen? Das wär jetzt mal interessant zu wissen. Du hältst dich wohl für stark. Das sehen wir ja gleich. Ei, ei, ei. Seht und lernt, ihr Trottel! Seht und lernt! Karagor! Ja. Der is direkt vom Karagor abgestiegen. So hab ich noch nie gesehen. Bereit dafür? Ich hab keine Angst vor dir, Karagor. Jetzt Komm, verteidig doch dein Karagorm, ey. Du laufst immer hier und schlagst damit zu, du bist ja echt. Sieh dir das an! Also hier, was er kann, kann er, oder was? Ja, da eben net so scharf, dät ich mal sagen. Ich frag mich so grad, wer rammt eigentlich die ganzen Körper immer weg? Und so, wenn da koi Viecher drin han. So, jetzt brauchen wir den anderen Heini da wieder. Tuon. Hork. Hey, wir haben überall mindestens zwei gehabt. Und auf einmal hast du eigentlich gar keinen mehr. Das ist schon echt nervig, sowas. Komm, jetzt aber. Mensch, wenn ich sowas schon wieder sehe. Ich bin nicht beeindruckt. Hebt ihr euch den Besten für den Schluss auf? Zeit zum Morden! Reißen und zerfleischen! Okay, da wärst du doch den erst fertig machen können. Zerreiß dich! Lasst das Blut fließen! Was er a Schädel hat, wenn das da net richtig is. Stehen se ineinander, die Dödeln. Nimm das! Bluten! Geht doch. Jetzt hab ich schon gemeint, dass er den noch verliert, den Kampf. So, da, la. Jetzt haben wir einige wieder, jetzt haben wir wieder alle Dinger freigeschalten. Eventuell, ich weiß ja nicht, eventuell sollten wir ja mal die Dinger machen, oder? Also sagen wir, machen wir den da, bevor es wieder nimmer geht. Weil rekrutieren können wir die, glaub ich, sowieso nicht. Ihr kennt mich. Doch. Ihr wisst, dass ich frei von Schande bin. Ich trage mein Zeichen mit Stolz. Nicht einmal der Grabwandler selbst konnte mich beschämen. Für den Höllenherrscher! Doch, hab ich keiner. Deswegen was. Nein! Nein! Meine Hand passt perfekt hierher. Uah, ich will dein Auserwählter sein! Weiße Hand is eigentlich ganz was anderes, gell, wenn man mal so überlegt. Was denn da? Takra aus der Grube. Gehen wir da rüber. Wir schauen jetzt, dass wir die Festung mal einnehmen, weil es ist, mir selber dauert das schon wieder zu lang irgendwie, ich weiß auch nicht. Ziel markieren. Da geht das entlang. Der nächste Häuptling. Aber ich glaub, dass der jetzt her is. Das is nämlich ein Olog-Hai. Narr! Der dunkle Herrscher hat uns den Grabwandler ausgeliefert. Wir werden deinen Tod genießen. Für den hellen Herrscher! Stumm und dumm! Zu hell für dich! Seid bereit! Ich reiße dich entzwei! Murmler! Ich bringe deinesgleichen die Botschaft der dunklen Flamme. Sie wird geschrieben mit Blut von Fremdlingen. Komm, ich verkünde sie dir. Du bist ein... Ich daat ja echt nehmen, aber das is echt leid. Du wirst geschlachtet! Die sind von Level 32. Nein, ich enttäusche Sauron nicht. Heute nicht. Du kannst uns nicht halten. Ich kann dich nicht hören. Hilfe! Bin eingefroren! Die dunkle Flamme spricht. Geht lieber in Deckung! Danke, dass du mir selber da. Jetzt aber. So, oh, ich hab e neie Stufe vom Diamanten gekriegt. Die Festung wurde geschwächt. Das Bezwingen des Häuptlings hat Folgendes deaktiviert. Oh, Eisentore. Ich glaube, ich kann mehr Grog trinken als du. Das wär jetzt nicht alles so gescheit, oder? Da kommt jetzt erstmal der nächste. Wie gesagt, das mit dem Hinterhalt ist einfach am einfachsten. Der Erste, der ihn zum Heulen bringt, bekommt ein Bein. Wie ich dich hasse! Das explodiert! Mein Gift frisst dich von innen auf! Ich weiß nicht, meine Leit, die sin a bissel dumm. Das muss man schon sagen. Entweder denken die nicht nach oder sie mögen nicht nachdenken. Jägerhort. So, jetzt nehmen wir mal noch ein paar Leit für die Stell da. Ja, da sind jetzt ein paar Tote. Und der Level 30. Weiter. Hork. So, kann man immer da brauchen. Jetzt weiß, warum muss das in der Kampfgrube sein? Meine Güte. Das is was Nerviges vielleicht. Diese Drecks-Kampfgruben-Scheiß-Ding da. Das kostet so viel Zeit. Sonst war das einfach viel einfacher. Ich wollt nicht Zeit verstreichen lassen. Gott. Was mir gar nicht reingekommen, glaub ich. So. Also, wir sollen vorbereiten jetzt die Folge alles für den großen Festungseinnahmekampf in der nächsten dann. Ballern ma sauber die Festung weg, dass uns gheert. Dann wird des aa immer weniger. Komm schon, du wirst doch jetzt den locker schaffen, oder? Hoff ich für die. Genug aufgewärmt. Jetzt wird gekämpft. Komm schon, ich könnte ewig weitermachen. Das war's. Ja, was siehst du unter dem? Wird ma des schaffen. Lasst euch nicht täuschen, wir schaffen das! Ich bringe dir den Ich weiß net, ob ma des schaffen. Ich hoff's. Aber die han meistens so stark. Ich zieh dem einfach nichts ab. Reingelegt! Meine Zeit ist um. Kann den leider aa net rekrutieren, weil ich hab jetzt net Rüstung dafür. Und wenn ich ihn beschäm, dann muss ich ihn nochmal bekämpfen. Gleich stirbst du. Ja, der wird wirklich sterben. Der weicht halt aber aa net aus. Des muss ma net verstehen. Hier kommt dein Untergang. Tja. Leider müssen wir diesen Typen hier jetzt beseitigen. Goldringe, die ich mal hatte, sind weg. Du weißt bestimmt nichts darüber, oder? Ringe? Die bringen. Lustig. Wenn ich herausfinde, wer sie geklaut hat, bekommt derjenige Ärger. Oh, ja. Du hast den Tag bluten lassen. Das tat weh, aber nicht genug. Hattest du gerade einen Lauf? Nee. Das hat sicher wehgetan. Schlecht für dich. Na, schlecht ist für dich. Komm wieder her. Ja, viel zu leider von mir. Du weißt, was jetzt passiert. Shit. Leider nicht. Kennst du die Definition von Irrsinn? Ja, jetzt bist du dran. Die dunklen Mächte. Mir ganz egal, ob ich verflucht bin. Na, lauf lieber. Gibt's da net irgendeinen Weg nach oben? Es schaut mir nämlich schon so an, als tät ma da nach oben kommen. Dann bin ich nämlich jetzt mal voll den Umweg gelaufen. Dieser elende Tag! Komm schon, lass uns kämpfen! Schnappt ihn euch! Und die Klinge. Hinauf, hinauf, hinauf. mir mal wieder mal kein Häuptling mehr. Das ist natürlich echt doof. Ich hoff, dass unser Nächster dann schafft, weil es ist irgendwann echt zeitraubend, sowas. Ich bin da en doofer Seppi und ich möcht es jetzt. So. Es sterben wieder tausende Leit für nichts und wieder nix. Adstarmo. Adstarmo. Come on. Wie hässlich bist du denn? Zerlegen wir diese Dödel. Immer muss ich gegen die Hässlichen kämpfen. Zier dich nicht so, komm schon! Ich lieber in Deckung! Ach, der war das. Zeig mir deine Eingeweide! Lebensanzeige von unserem nicht. Ich mein, es gibt bloß aa so e Kampfgrube und die is mitten in der Festung. Das is irgendwie echt blöd gemacht. Es gibt keinen schnellen Aufweg da oben hin. Oh. Tot. So. Drei Level hat der dazu gekriegt. Und er ist jetzt ein schöner Häuptling. So. Ronk. Würd den jetzt mal da hinschicken. Ist niemals schlecht, sowas. Gehen wir da wieder raus. Nächster Kampf vorschau. Das ist einfach jetzt hin und her. Genauso ähnlich haben wir's in der letzten Folge eigentlich gehabt, die wo 2 Gigabyte gehabt hat. Aber das kannst du halt einfach nicht. Hältst dich für stark? Ich bin stärker. Kann ich 4 Tag, 5 Tag aufladen. Bring mir noch einen! Karagor! Gib mir schon, wer ist da? Das hab ich ja noch nie gesehen. Seppa so ein Ding dabei hat. Der greift nicht einmal an, was ist? Komm schon. Gleich wird's ganz laut. Hab dich! Ja, ja. Auftrag abgeschlossen. Wieder einer mehr. Was, wir brauchen jetzt noch einen einzigen. Komm schon. Gib mir einen schlechten Gegner. Und nicht wieder so einen sau overpowerten. Mal schauen, was haben wir da so. Bestienmeister. Ach, der ist es. Stimmt, den haben wir mal in der Mission gehabt. Da war was. Infiltratione. Start. Los, gib's ihm. Gib's ihm. Zeit, dich zurechtzustutzen. Level 22. Noch eine Made. Perfekt. Zahn und Wennst mie angreifen dätst, bevor deine Caragors killt han. Das war schon ganz gut. Hallo. Ey, der is ja so blöd. Er schafft es nur, dass er's verliert, weil er net angreift. Der braucht immer länger aus wie er, weil er erst mal blöd schaut. Du bist Beute! Schau, der hat das gleiche Leben jetzt wie er, weil er 100 Jahr länger braucht zum Angreifen. Ja, komm, greif noch halt an, du Dödel. Greif noch halt an. Echt, möchtst mich jetzt verarschen? Der verliert das jetzt. Weil er net angreift. Weil er die ganze Zeit blöd rumschaut. So. Jetzt stirbt er beim Angreifen gleich. Der stirbt jetzt beim nächsten Angriff von ihm. Weil er doppelt so schnell angreift. Echt, hey. Das war so viel Glück grad. Hätt er ihm noch einmal getroffen, jetzt war's vorbei gewesen. Echt. Gebrochenes auch noch, das is alles schlimmer. So, jetzt sind das unsere. Jetzt können wir den easy cheesen. Scoon. Okay. Dann tät ich mal sagen, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Also, Habidere.